Hallo liebe Tieftonliebhaber, bisher habe ich in diesem Basskurs ein paar allgemeine Tipps zum Aufbau eines Jazz-Repertoires gegeben. In diesem Video geht es um den ersten Song oder besser gesagt um die erste Songform, denn es gibt sehr viele Songs, die du hier einbeziehen kannst. Es geht um den Blues. Der Blues oder Jazz-Blues ist meiner Meinung nach der wichtigste Song oder die wichtigste Songform im Jazz. Du kannst weltweit auf jeder Jam-Session mitspielen, wenn du einen Jazz-Blues spielen kannst. Außer dass der Blues so populär ist, enthält er auch ein paar wirklich wichtige Grundbausteine im Jazz, nämlich 2-5-Verbindungen. Diese Akkordwendungen kommen nämlich in nahezu jedem Jazz-Standard vor und ich hatte ja auch schon darüber erzählt. In den Übungen findest du ein paar unterschiedliche Beispiele dafür, an welchen Stellen so eine 2-5-Verbindung im Blues-Schema auftauchen kann. Und das führt mich schon gleich weiter zum Parker Blues. Charlie Parker hat den Jazz Blues nämlich reharmonisiert und ist mit der Anwendung von 2-5-Verbindungen, ja, ein bisschen durchgedreht. Das Akkordeschema besteht aus fast nur noch 2-5-Verbindungen. Es ist eine super gute Übung und natürlich auch eine Erweiterung deines Jazz-Repertoires, wenn du auch einen Parker Blues kennst. Aber konzentrieren wir uns lieber auf den normalen Jazz Blues. Speziell zum Jazz Blues und zum Walking Bass hatte ich bereits schon ein Video für den Walking Bass Basskurs aufgenommen. Aber weil es den Nagel auf den Kopf trifft, poste ich es auch noch einmal in dieser Lektion. Also schau es dir hiernach gleich an und spiel mit den Übungen mit. Da es in diesem Basskurs allerdings mehr um ein Jazz-Repertoire geht, zeige ich dir ein paar Beispiele, wie du einen Blues gut begleiten kannst. Es gibt nämlich ein paar sehr beliebte Songs, zu denen es typische und coole Basslinien gibt. Ein sehr bekannter Blues ist Blue Monk von Thelonious Monk. Dieser Song eignet sich äußerst gut für ein kleines Bass-Arrangement. Die Melodie oder ein Teil der Melodie bietet nämlich die Möglichkeit, eine parallele Basslinie dazu zu spielen. Die Melodie beginnt nämlich auf der Terz des Akkords und du kannst ganz einfach die Bassnote und die Melodie gleichzeitig nach oben schieben. Der erste Akkord ist ein Dur-Akkord, also eine große Terz und ab da spielst du 3 kleine Terzen. Das gleiche kannst du im zweiten Takt für den S7-Akkord auch anwenden. Du fängst mit einem Dur-Akkord an und schiebst die Basstöne einfach mit der Melodie mit. Takt 3 und 4 kannst du dann normal begleiten. Dann geht es in Takt 5 auf der vierten Stufe weiter, so wie du es schon gespielt hast, S7. Und dann spielst du im sechsten Takt 4 kleine Terzen chromatisch ab dem G, auf dem du dich gerade schon befindest. Und den Rest des Songs begleitest du wieder mit einer normalen Bassbegleitung. Du könntest auch die gesamte Melodie so spielen, aber ich finde das persönlich etwas zu viel des Guten. Hör mal selbst. Mit einer gesunden Dosierung klingt es irgendwie viel interessanter und bietet den Mitmusikern und den Zuhörern auch irgendwie mehr Halt, was die Bassnoten und somit die harmonische Basis betrifft. Denn das solltest du nie vergessen. Du bist Bassist. Und spektakuläre Arrangements sind zwar toll, aber dein Job ist es nun mal, die Grundtöne zu spielen. Dem Hörer immer 2 Sachen zu sagen. Erstens, wo bin ich? Wo befinde ich mich im Stück? Das machst du mit den Grundtönen. Und zweitens, wo geht es hin? Und das machst du durch eine gute Walking-Basslinie zu spielen und dem deutlichen Spielen der Harmonien. In den Übungen habe ich dir dieses kleine Arrangement aufgeschrieben. An dieser Stelle möchte ich dir aber auch nochmal nahelegen, dass ein Jazz-Repertoire aufzubauen auch bedeutet, dass du dir dein Jazz-Vokabular erweiterst. Es geht darum, die Sprache, den Dialekt Jazz zu lernen. Und das kannst du mit den nächsten beiden Blues-Songs sehr gut tun. Billy's Bounce und Au Privat. Beide von Charlie Parker. Dabei geht es mir um die Themen, also um die Melodien. Beide sind sehr gut auf dem Bass zu spielen und erweitern, wie gesagt, mit ihren Phrasen dein Jazz-Vokabular.
Oprivav hat noch eine kleine Besonderheit. Anstelle der gebräuchlichen vierten Stufe im zweiten Takt wird hier eine 2-5-Verbindung gespielt, was eine schöne Variation ist. So klingt es mit der vierten Stufe und so mit der 2-5. Und so gibt es eben noch super viele andere Blues-Songs, die vielleicht im Thema ein paar Besonderheiten in der Akkordfolge haben, sich aber trotzdem an das Blues-Schema halten. Und jetzt fragst du dich vielleicht, es gibt doch aber auch den Moll-Blues, was ist denn damit? Ganz kurz, der Moll-Blues zählt meiner Meinung nach auch zu den essentiellen Jazz-Standards, die man kennen sollte. Er hat ebenfalls 12 Takte und steht, wie der Name schon sagt, in Moll und hat sein ganz eigenes Akkordschema. Und genau darum behandle ich ihn noch ausführlich in den nächsten Lektionen. Check auf jeden Fall die Übungen dieser Lektion und schaff dir ein paar Blues-Themen drauf, damit du bei einer Jam-Session vielleicht auch mal die Melodie spielen kannst. Eine Liste von guten Blues-Songs steht hier unterm Video. Als drittes Beispiel solltest du den All Blues von Miles Davis kennen. Der ist nämlich auch super bekannt und seine Besonderheit ist, dass er so ein bisschen zwischen dem Dur und dem Moll Blues liegt. Die Form ist wie gehabt 12 Takte, das Akkordeschema ähnelt allerdings eher dem eines Moll Blues. Wobei aber nur dominant, also nur Dur-Akkorde gespielt werden. Und außerdem ist der Rhythmus ein 6/8-Takt, was den Song auch besonders macht. Auch hiervon findest du ein Playalong in den Übungen. Hast du vielleicht noch gute Beispiele? Dann schreib sie mir einfach unten ins Kommentarfeld, damit wir eine lange Liste an Blues-Standards bekommen. Wenn dir dieses Video gefallen hat, drück dann den Gefällt-mir-Knopf und abonniere auch bitte meinen YouTube-Kanal und schalte die kleine Benachrichtigungsglocke an, dann bleibst du immer auf dem Laufenden. Für die Übungen und Playalongs, auch für alle anderen Basskurse, melde dich einfach auf floriansbassunterricht.de an. Danke fürs Reinschauen, bis zum nächsten Mal. Viel Spaß!